Wozu, warum, wozu, warum, von Charlotte Bär. Lesen, rechnen, spielen, toben, schreiben, malen, meckern, loben. Wozu, warum, da lernt, da bleibt nicht dumm. Ton, singen, reden, toben, fragen, stellen, flüstern, stören. Wozu, warum, da lernt, da bleibt nicht dumm. Streit beginnen, Späße machen, sich vertragen, spielen, lachen. Wozu, warum, da lernt, da bleibt nicht dumm. Danke. Danke.